Und wieder haben wir ein super Plätzchen erwischt, also Glück haben wir ja. Das ist ein Traum. Maria haben wir jetzt da gepackt. Da in der Hütte, da ist Brennholz drinnen. Und hier machen wir es uns heute gemütlich. Jetzt werde ich da ein kleines Feuer entzünden. Und heute gibt es Burger und die werden wir da grillen. Gut, das Feuerchen brennt. Prösterchen, Bier aus der Heimat. Prost, Barbara. Prost, Roberto. Prost. Ja, Baby. Bist du eh ins Haus? Die Burger sind am Grillen. So, wir sind jetzt in Rovaniemi angekommen, haben da einen Parkplatz. Und jetzt ist einmal das Erste, dass wir zu dem Access Point von UPS gehen und uns unsere neuen Stoßdämpfer abholen, weil die sind schon da. So, da, jetzt haben wir unser Paket, da ist der neue Dämpfer drinnen und den werden wir dann jetzt irgendwann einmal einbauen. Schauen wir mal, wann wir da Zeit dazu haben. So, jetzt gehen wir ein bisschen shoppen in ein großes Einkaufscenter. Mit der Maria kommt man da natürlich nicht so überall leicht hin, aber in Rovaniemi muss ich sagen, wir haben da jetzt einen netten Platz. Und da unten ist das Einkaufszentrum. Schau, die Barbara hat sich nicht einmal eine Jacke mitgenommen. Naja, Einkaufszentrum halt, gell? Genau. So, da. Jetzt fühle ich mich auch mehr essen, so wie andere Vanlifer. Schaut mal, wir sind in einem Sushi-Lokal. Und das haben wir jetzt gleich angenommen, das Buffet. Schaut sehr gut aus. Nicht so viel auf den Teller, dafür kann man ja öfters was holen. Schaut mal, wo die Barbara schon wieder hin will. Das braucht unbedingt so ein Schoßfell. Ja, für meinen Sessel. Und nachher dann müssen wir noch was anderes machen. Und zwar müssen wegen dem Internet haben wir da. Das heißt Elise. Und das ist super. Wir haben jetzt dafür, du zahlst für einen Monat Unlimited 29,99. Und weil ich ja jetzt dann weiter alleine fahre, da gibt es die Möglichkeit, das gilt in den kompletten skandinavischen Ländern, in den baltischen Ländern und ich glaube als Unlimited mit 300 Mbits bieten sie da an und 18 GB in Europa und die EWR-Länder, das brauche ich nicht, aber ist dabei, um 37,99. Also Wahnsinn, oder? Trying to do something. 1, 2, 3. They have been hanging on there, so we do like this. Yeah. So here is 1, and here is 2, Nehmen wir schon, oder? and that's Vor der Chair, ja. Groß genug. Die sind groß genug. Ja. there. Okay. Up. Okay. Und ein paar Fakten zu Rovaniemi, ist vielleicht auch ganz wichtig. Hier wohnen 63.000 Menschen circa, Plus, minus. plus minus ein paar hundert. Und habt ihr gewusst, dass Rovaniemi, so wie auch auf amerikanischem Vorbild aufgebaut ist, eine Stadt, alles komplett in 90 Grad Winkeln, da gibt es keine gebogenen Straßen, weil das ist nach dem, oder im Zweiten Weltkrieg komplett zerstört worden und dann komplett neu aufgebaut worden. Da haben die das so gemacht. Aha. Jetzt ist es soweit, wir gehen Richtung Weihnachtsmann. Richtung Weihnachtsmann. Ja, aber zum Weihnachtsmann gehen wir heuer nicht. Wir sind jetzt nämlich im Christmas Village da in Rovaniemi, weil vor 8 Jahren waren wir beim Weihnachtsmann. Und da hat so ein Bild mit dem Weihnachtsmann 20 Euro gekostet und jetzt kostet es 40 Euro. Machen wir. Ein Bild genug. So, meine Herrschaften, die Barbara und ich, wir überschreiten jetzt, Barbara, den Arctic Circle zum 3. Mal, glaube ich. Ich fühle mich schon ganz anders. Ich werde jetzt was machen, das hat noch nie wer gemacht. Ich gehe am Arctic Circle entlang. Und das ist interessant, auf der rechten Seite ist es noch viel kälter wie auf der linken. Links ist es auch viel dunkler.
und wir haben 16 Grad plus. Im Winter ist es sicher bezaubernd da, wenn er Schnee liegt. Wenn ein Schnee liegt. Da schaut's, da kommt mein Engel, mein besonderer persönlicher Elf. Oh, schau, da sind schon Elfen da hinten. Die verkaufen fleißig von Santa. Die sprechen sogar Englisch, die Elfen. Da hinten drinnen, da ist der Santa. Aber da gehen wir nicht hin, wie gesagt, das ist mir zu teuer. So, und jetzt gehen wir ins Postamt vom Weihnachtsmann. Schauen wir mal, was da los ist. Und da gibt es so 2 Postkästen. Wenn du das in den reinschmeißt, dann kommt es zu Weihnachten an bei deinen Liebsten. Und da sofort. Ah, da sind die ganzen Postkarten. Ich schaue dir jetzt nur ins Gesicht, Barbara. Was ist denn das da unten da? Wer kriegt denn das dann? Ha? Keine Ahnung. Das ist geheim. Ah. Gut, dann schauen wir noch in den Giftshop. Ja, Weihnachten ist everywhere in Rovaniemi. So, und da hole ich mir alle 8 Jahre ein neues T-Shirt. Ja, mein Lieblingsgewand. Wir stehen jetzt auf einem Campingplatz in Rovaniemi. Da waren wir vor 8 Jahren schon einmal. Da ist jetzt nichts mehr los. Die Saison ist in Finnland vorbei. Also du kannst quasi eigentlich überall stehen. Aber immer gedacht, für die Reparatur jetzt vom Stoßdämpfer, das mache ich lieber auf einem gesicherten Platz und nicht im Wald irgendwo oder bei einem See. Und das werden wir jetzt machen. Wir brauchen nur 2 Gabelschlüsseln. Und wenn es gut geht, nicht einmal ein Silikonspray. Schauen wir mal.
Nur zur Info, da schaut's her. Also mit dem fangen wir nichts mehr an. Kann passieren, aber wie gesagt, dank Firma Mackert, danke. Neue gestern geholt. Und da merkst du, da geht nichts mehr. Der ist super, den bauen wir jetzt dann ein. Aber Barbara hat mich gerade gerufen, Essen ist fertig. So. Ziehen wir das da einmal ein. Wer kann schon sagen, er kann in seinen Camper reinklettern? Da gibt es nicht so viele. So, jetzt ziehen wir den. Oh, das spürst du richtig, wie der fest ist. Genau so soll das sein. Jetzt ziehen wir den einmal auseinander. So, nicht zu viel, sonst müssen wir wieder zurück. Und das ist auch das Geheimnis von einem Stoßdämpfer, was der zum tun hat. Barbara, kannst du kurz einmal herkommen bitte? Ja. Ich habe mich hinten mit der Hose verhängt und kann mich nicht mehr bewegen. Irgendwo da hinten. Soll ich da jetzt hängen lassen? Nein, bitte nicht. Bitte rette mich. Nein, ich meine nur für mich. Vielleicht habe ich mal ein bisschen. Aus der Ruhe. Danke. Kommen wieder diese berühmten 100 Kilo von mir zum Einsatz. Fertig. So, und jetzt nach oben. Ich gerade jetzt wieder meine. Ich brauche jetzt da die Hilfe von der Barbara, dass ich nicht noch mehr Werkzeug brauche. Und zwar die Barbara, du nimmst jetzt den Gabelschlüssel da, ja? Und das ist ein Sicherungsmutter, der hat innen im Gewinde einen Kunststoff. Dadurch schraubt sie das schwerer ein, aber dafür hält das auch, die tut sich selber sichern damit. Ja? Okay. Und du musst mir das jetzt immer da nach vordrehen. Ja? Ja. Und das kann ich alleine nicht, weil sie das dreht. Ja, ich halte das, genau. Und du passt mir auch bitte auf die Kamera auf. Ja? Jetzt haben wir schon wieder eingehängt da hinten. So jetzt. Geht schon? Ja? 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 Die Gummipuffer haben wir das Seilentpackerl zusammengesetzt haben, dann geht der ein bisschen besser. Aber jetzt muss ich das noch so halten. So passt. Jetzt kann ich dann wieder selber weiterarbeiten. Danke. So. So, fertig. So schön und so schnell kann eine Reparatur gehen. Die Barbara tut heute Wäsche waschen, weil das ist am besten, wenn man das am Campingplatz macht. Also wir fahren am liebsten, wenn wir so einen Waschteig oder was jetzt da mit diesem kleinen Gebrechen. Bei der Wasserpumpe bauen wir noch was um, das erkläre ich euch dann auch noch. Und das kann man, finde ich, am Campingplatz besser. Da zahle ich lieber die Bäuer. Und ja, da kann man alles rausräumen und wenn man frei steht irgendwo, das ist dann, glaube ich, nicht so gut. Naja, und auch, es ist auch mit der Waschmaschine, wir haben genug Kapazitäten, aber da können wir es jetzt so machen, wir waschen jetzt, du wirst sagen, ungefähr 4 Maschinen. Genau.
Genau. Frischwasser auftanken. Das machen wir morgen nochmal. Dann mal Frischwasser auftanken, nochmal alles ablassen und dann geht es wieder in die Wildnis. Ja. Yeah. Probieren wir es einmal, den neuen. Oh. Wir haben uns ja entschieden, das WM Aquadeck in Bad Kissingen zu kaufen, also diesen UV-LED auf Wasseraufbereiter. Und das ist der Vorfilter und das ist der Kohlefilter und noch so ein Feinfilter, was mit der zusammenhängt. Das heißt, das Wasser kommt bei uns hier hinein, über den Filter dann in die Trinkwasser, also in den Tank hinein, in den Trinkwassertank, und von dort holt sich dann die Aquaflow das Wasser und pumpt es dann da durch und dann zu uns, und wir trinken das auch. Seit wir jetzt 2 Monate unterwegs sind, nutzen wir das so. Und ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin, wie gesagt, immer noch begeistert auch von der Aquaflow, von der Firma Lille. Nur das eine ist jetzt, dadurch, dass wir diese Anlage verbaut haben, versucht sie immer, weil die ist sehr feinfühlig, was wir haben. Wir haben noch die Pumpe, die was nur den feineren Chip eingebaut hat. Jetzt versucht die immer nachzupumpen, nur hört es dann. Und jetzt habe ich hinten einen Bypass gebaut, das heißt T-Stück, 2 Leitungen und dann wieder oben, da oben kommt es dann wieder zusammen. Und man sieht das da jetzt so, wie das macht. Und jetzt wollte ich euch noch was zeigen. Probiert das jetzt gleich. Den habe ich vor einem halben Jahr eingebaut. Das ist nur der Vorfilter, damit wir halbwegs reines Wasser im Tank haben. Schaut euch das an. Und wir tanken nur eigentlich das ist alles nur auf Trinkwasserleitungen angebaut gewesen. Nur Trinkwasserleitungen, nichts woanders. Das werden wir jetzt auch noch tauschen. So schaut das dann nämlich neu aus, wenn man das als Unterschied sieht. Und durch Zufall haben wir wieder was Schönes gefunden. Das ist ein Nationalpark, ein kleinerer, aber der heißt Arctic Circle. Und zwar gibt es da den Arctic Circle Hiking Trail und den werden wir jetzt da machen. Schaut mal von den Kilometerangaben gar nicht einmal so schlimm aus. Wenn wir schauen, ob die Finnen da ehrlich waren. Es gibt ja einen Trail auch, Arctic Circle, 150 Kilometer Na, lang. den, Barbara, machen wir nicht. Ja, ich wollte es nur erwähnen. Ohne E-Scooter. Ich wollte es nur erwähnen, das habe ich gelesen. Barbara! Das wäre doch was für unser Kanu, oder? Ich glaube, das könnte man fahren. Wir werden jetzt den Naturlehrpfad machen, der heißt Könkensaren. Wir sind hier und werden da jetzt einfach einmal die Runde gehen. Da gibt es anscheinend eine Hütte, da kann man wieder einheizen. Und auch müssen wir uns anschauen, was da gibt. Barbara hat sich schon was angezogen, weil es ist kalt. Weil, man merkt es jetzt schon, es herbstelt. Also in Finnland hat der Herbst eingezogen. Die Blätter sind jetzt innerhalb von einer Woche komplett auf Gelb verfärbt. Das ist ja gemütlich, ha? Mit Lehne, verschiedene Höhen, toll. Sich die Finnländer alles ausdenken. Die sind so lieb, gell?
Jetzt haben wir da, ich glaube, 12 Kilometer Schotterpiste gefahren und haben wieder einmal einen mega tollen Platz erwischt. Natürlich mit allem, was man so braucht. Holz, da können wir wieder Lagerfeuer machen, einen riesigen schönen See. Aber ob ich baden gehe, weiß ich nicht. Ist ein bisschen frisch. Super. Klo. Alles da. Jetzt darf ich nicht gegen die Sonne. Ja, da werden wir es uns heute wieder schön machen. Ja, wieder fast ohne Worte. Es ist so schön da. Jetzt ist die Abendstimmung, die Sonne, weil die so flach reinfällt da zu den Bäumen. Traumhaft, traumhaft. Und natürlich die Barbara ist bei mir. Und du bei mir. Ja, und ein Feuer brennt. Was kann am besser passieren, gell? Danke fürs Zuschauen und wenn euch das Video gefallen hat, dann bitte Daumen hoch, abonnieren nicht vergessen, sagt es weiter, vielleicht würde es noch wer andere abonnieren und schauen und wir sehen uns irgendwann, irgendwo.